tschüss ich guck grad fernsehen da okay das ist so klein für die ablenkung können zu gehen Mein Gott, ich hab schon wieder vom Hunger angegriffen. Da hab ich keine Apfel oder so. Apple vs. Pizzi. Ach ey. Nein, ich sterbe gleich. Oh, ich sterbe gleich. Kannst du nicht sehen. Die kann schon immer grillen hier. Gehen wir nach Hause und machen ein Barbecue. Wo ist denn Zuhause? Haben wir das schon wieder verloben. Vielen Dank, Ferniegei. Hat auch schon nach einem was leuchtet. Ja, mein Haus kann schon überall wieder erkennen. Ja, mein Haus. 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 Okay, das wäre schon eh nichts besser anzufangen. Vielen Dank. Das ist ja krass. Brut. Vielen Dank. Okay, anders geht's nicht schön. Und jetzt schön noch ran aufnehmen. Ne, meine Güte. Ich glaube, ich hätte so ein bisschen was vergessen. Ja, so fängt alles an. Komm, habe ich ein neues Display gestartet. Bin ich da schon mit 13 Parts oder so und merkte das nicht schon mal. Oh, okay. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 das stimmt wonderful Wunderbülle Worsche Liebesrose Spallert die ab und verärme dann für den Schwarm wenn sie hätte Ja. Play-off einstehend. Uaaaaaah. Ich muss doch jetzt fallen hier. Jetzt dachte ich würde es schon wieder fallen. Was ist denn da unten? Das macht mir jetzt schon wieder neugierig. Oh, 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 oh. Oh, ne. Ich gebe Bock mehr auf sowas. Ich frage schon, wenn ich schon ein Singapierchen da unten angehört bin. Da bin ich doch kein Déjà-vu auf Multiplayer-Server. Da burns, burns, burns. Ich bin schon wieder im Kreis gelaufen. Ich glaube es ja nicht. Wenn ich schon mal Wolle hätte. Ja, volle. Nicht Wolle, sondern volle. Mit V. Ich brauche mir volle Wolle. Aber sowas dann volle Wolle. Volle Wolle von Frau Hölle. Oh, ich schlacht jetzt immer durch. Vielen Dank.